Early Bird, Leute, willkommen! So. Früher Vogel. Stunden, das heißt 15 Uhr. Spicy or sour? Spicy or sour? Was haben wir für Leuchtblöcke spawnen? Feststoffblöcke 3-mal. Spicy or sour? Sagt ihr Bescheid, 15 Uhr? Spicy or sour? Admin 3. Lucky block. Naja, so. Lucky block. Zack. 14 Uhr ist dann. Lucky block. Naja. Lucky block. Lucky block. Also, Lucky block. Lucky Also block. nach Admin Abuse und Lucky Skiller block. Brainrot Lucky block. ist hier Admin Abuse. 15 Uhr, 15 Uhr sag ich Bescheid. Sollen wir eigentlich Wette machen oder erstmal keine? Machen wir erst nach Samstag. Also nach echten Lucky Samstag. block. Mhm. Lucky Lucky block. Blöcke. Ich Lucky will block. machen, aber hab davon. Lucky Ach, block. kannst du bitte den Secret Block da? Okay. Ich habe einen übergelassen. Lucky block. Ich hab mein Game gemacht. Ich lösche es, wenn ich lösche das. Wenn keine Augen, dann löschen. Bis Samstag oder Sonntag. So Leute, wir öffnen jetzt die Lücke. Kackaura war das. Okay, eine kleine Ding. Nur einfach. Der mit Snap bei Hollywood. Wir 25. So. Mann. Trippi troppi. Catapin. Nubini pizzanini. Dann hier jetzt. Nein, no. Gerade am Polio die ganze Zeit. Vorne am Polio. Okay, bitte Aura. Ich hab Aura, bitte hab Aura. Nein. Anton. Mann. Anton.